Du musst spontan einen Redner anmoderieren, bist aber gar nicht vorbereitet auf die Situation oder die Person und möchtest das aber trotzdem mit Charme und Kompetenz machen. Ich zeige dir, wie es geht. Hallo, herzlich willkommen in meinem Kanal. Ich bin Nicole Krieger, ich bin Moderatorin, Expertin für Auftritt und Wirkung und ich leite die Moderatorenschule Baden-Württemberg hier in Karlsruhe. Kennst du die Situation? Ihr habt bei euch in der Firma oder in eurer Institution eine Veranstaltung. Es ist alles vorbereitet. Die Gäste kommen in wenigen Stunden. Nur leider hat niemand an die Moderation gedacht. Und dann kommt der Chef um die Ecke und sagt, Frau Meier, ach, jetzt haben Sie das schon so schön vorbereitet, jetzt könnten Sie doch auch die Moderation übernehmen. Na, wie geht's dir jetzt? Oh, Schweiß, Stress, völlig normal. Für diese Situation gibt es einen kleinen Notfallfahrplan, den ich mit dir hier teilen möchte. Und dieser Notfallfahrplan hilft dir übrigens auch, wenn du spontan einspringen musst, weil die Moderatorin krank ist oder wenn dein Redner ausgetauscht wird, weil auch der nicht erschienen ist. Was kannst du tun? Du könntest zunächst einmal bei den Basics bleiben. Was passiert gerade? Wer kommt jetzt? Und wie geht's weiter? Auf der Sachebene sind das die Fakten und wenn du nicht mehr weiter weißt, könntest du natürlich eben sagen, so, ich freue mich jetzt auf unseren nächsten Gast und der redet über Infrastrukturprojekte in Kleinstädten und der heißt so und ich freue mich jetzt mit ihm auf seinen Vortrag XY. Das ist simpel, das hat nicht besonders viel Esprit, aber das rettet dich aus der Situation, eben nicht zu wissen, was du sagen kannst. Viel besser und viel interessanter kannst du deine Moderation aber machen, wenn du deinem Gast, den du jetzt gerade erst kennenlernst, 3 Fragen stellst. Bevor ich dir erzähle, welche das sind, möchte ich dich nochmal einladen. Wir haben bei uns an der Moderatorenschule Baden-Württemberg eine ganz tolle Seminarreihe zum Thema Veranstaltungsmoderation. Und wenn du das gelegentlich machen musst, ist das eine wunderbare Möglichkeit, dich darauf vorzubereiten, sicherer zu werden und eben auch einen Weg kennenzulernen, wie du kompetent Anmoderationen vorbereiten kannst. So, und jetzt zu den 3 Fragen, die ich meinen Referentinnen und Referenten stelle, wenn ich sie gut und interessant anmoderieren möchte. Die erste Frage, die ich stelle, lautet, um welches Thema geht's und warum ist es wichtig für unsere Gäste, also die Gäste im Publikum? Weil darum geht es ja. Du als Moderatorin musst die Person, die auf der Bühne steht, relevant machen. Du musst sie interessant machen für die Zielgruppe. Und dazu musst du eben wissen, warum ist deren Thema wichtig für die Gäste. Und das kannst du dir vielleicht ausdenken, aber viel besser ist es doch, wenn die Referentin dir das direkt erzählt, warum das wichtig ist. Und diesen Fakt brauchst du für die Anmoderation. Die nächste Frage, die ich stelle, ist, welches Problem lösen Sie mit Ihrem Vortrag? Das ist auch wieder eine Frage, die auf Relevanz zielt. Ja, warum sollen die Leute jetzt zuhören? Was können sie lernen? Und welches Problem kriegen sie gelöst mit dem Vortrag unseres Referenten? Und damit kannst du schon ganz, ganz viel anfangen. Und die nächste Frage, die ich stelle, ist, warum sind Sie wichtig für unsere Gäste? Nennen Sie mir bitte 3 Highlights, mit denen Sie gerne angekündigt werden möchten. Und zwar für diese Zielgruppe. Weißt du, weil normalerweise hat man ja so eine riesen Vita auf der Webseite oder vielleicht sogar im Programm. Und wenn du jetzt spontan die Moderation übernehmen musst, dann guckst du dir diese Vita an und denkst, oh Gott, das kann ich doch gar nicht alles auswendig erzählen und was davon nehme ich. Das Schlimmste ist, was du machen kannst, ist, dass du diese Vita einfach nur vorliest als Ankündigung dieses Referenten, weil dann hört garantiert keiner mehr zu. Das Beste ist also, wenn du 3 Highlights hast und wenn die Person die auch noch selber ausgewählt hat, weil dann kannst du sicher sein, dass du auch ins Schwarze triffst. So, und das ist dann mal das Rohmaterial, aus dem du dir deine Anmoderation bauen kannst. Und ich möchte dir ein Beispiel geben und wir nehmen wieder die Städteplanertagung, die ich vorhin schon erwähnt habe. Und wenn ich da einen Referenten spontan ankündigen müsste, könnte das so klingen.
Liebe Gäste, wir kommen jetzt zu unserem nächsten Vortrag und da geht es um den Leerstand in Innenstädten und Sie stellen sich wahrscheinlich die Frage, wie schaffen wir das denn, unsere Innenstädte wieder attraktiv zu machen? Nicht nur für die Bewohner, dass die sich da wohlfühlen, auch für Besucher und vielleicht so attraktiv, dass sie sogar noch mehr Besucher in ihre Stadt locken. Und das erfahren Sie jetzt von unserem nächsten Referenten. Er zeigt in seinem Vortrag, wie Sie Unternehmen, Einzelhändler in die Innenstädte anlocken, wie sie binden, dass sie auch mit ihren Geschäften dort erfolgreich sind und aber auch, wie sie Flächen so gestalten und umplanen, dass sich Menschen gerne in ihrer Innenstadt aufhalten. Und das erfahren Sie von unserem Experten. Er ist seit 30 Jahren Stadtplaner. Er ist Professor an der Humboldt-Universität zu Berlin und er hat das Standardwerk für Städteplanung geschrieben. Hier ist Willi Müller-Lüdenscheid. Tja, so in etwa kann das klingen. Es gibt natürlich unzählige Anmoderationsvarianten mehr, die wir hier auch in unseren Seminaren zeigen und zeigen, wie das aufgebaut wird. Storytelling, interaktive Anmoderation, Earcatcher, Analogie und so weiter und so fort. Das alles hier haben wir es nochmal verlinkt in unserem Seminarprogramm. Ich wünsche dir jetzt auf jeden Fall viel Spaß und vor allem viel Zuversicht für deine spontane Moderation.